Das sind sie! Durch die Türen und dann nach links! Schnell! Nein, was habe ich getan? Wie konnte ich das zulassen? Was ist denn los? Oh mein Gott! Zerschießt die Scheibe! Das wollte ich schon immer mal machen. Vorsicht! Scharfschützen auf dem Punkt! Sonst muss ich ihr basteln! Kugel! Wir hatten lang! Nach unten ist dann nicht einfach fortgeblieben! Nach unten ist der Kürchen, rückwärts! Die Schmerzen auf! Du hättest mich mit ihm! Wen das soll? Hey! Hör auf! Vorsichtig. Du kannst das Teufel nicht zu oft nehmen, okay? Daran gewürd' ich mich nicht! Hey! Hey! Ganz ruhig, Jenny. Es wird alles gut. Bleib' einfach bei mir. Bleib' einfach bei mir. Bleib' einfach bei mir. Bleib' einfach bei mir. Tagentieren! Bleib' einfach bei mir. Wir sehen uns beim nächsten Mal. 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 Machen wir sie fertig. Wir sehen uns beim nächsten Mal. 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 Du bringst du, Wir sehen uns beim nächsten Mal. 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 Kain, sag mal, wer ist denn alles dabei? Rhythmic, Pepper und dein Typ namens Lynch. Lynch, sagst du? Der Typ ist die Troll? Ich wusste, er kommt mir bekannt vor. Hey, hau ab! Scheiße, mach dich! Ich brauche jetzt alle hier oben, gut! Da bist du ja, Kain. Ich hoffe, du ver... Du nimmst ne verdammte Pappa ab? Was ist, dass deine Suche nach Gott geworden ist? Gefängniskoller nehme ich ab. Du bist doch krank! Kain, sein. Jetzt geh zur Seite. Ich will hier raus. Hör zu hoch. Hey, sag mal, wer ist denn alles dabei? Rhythmic, Pepper und dein Typ namens Lynch. Lynch, sagst du? Der Typ ist die Troll? Ich wusste, er kommt mir bekannt vor. Scheiße, mich als böse erwischt! Scheiße, mach dich! Ich brauche mehr Munition! Falls du Munition brauchst, ich erbreche dich. Ich brauche jetzt alle hier oben, los! Wir brauchen möglichst viel Ablenkung. Was zum Teufel? Du lässt sie alle raus? Klingt, als würden die da unten abgeschlagen. Hey, ich seh dich! Du weißt, dass ich nicht mit Lynch arbeite. Du kennst ihn? Hab von ihm gehört. Hat seine Frau umgebracht und ziemlich bestialisch noch dazu. Warte mal, du hast deine Frau umgebracht? Dafür haben wir keine Zeit. Und du, Prediger, halt's Maul! Du hast keine Ahnung! Sie sind da drüben! Scheiße! Ne, krass! Feuer schutz! Mann, fuh! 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 Das ist mein Ziel. Alles klar. Wenn ich gewusst hätte, dass du deine Frau... Dann was? Dann hätte ich dich niemals mitgenommen. Hey, ich glaube nicht, dass ich es war. Glaubst du nicht, dass du es warst? Was zum Teufel soll das heißen? Es heißt, dass ich mich an nichts erinnere, aber vermutlich bin ich nicht für den Tod meiner Frau verantwortlich. Kannst du nicht sagen, oder? Siehst du? Also lass es. Ich hab ihn. Oh, Scheiße. Ich bin getroffen. Ich kann mich nicht tun. Oh Gott. Oh, Scheiße. Oh, Scheiße. Oh, Scheiße. Oh, Scheiße. Ich bin nicht auf. Ja, ja, ja. Scheiße! Du brauchst mehr? Kein Problem. Wir sind ein King. Es geht los! Wir müssen uns loswerden. Kein, hör mal. Tu mir einen Gefallen. Ich will nichts mit Glück zu tun haben. Ich arbeite nicht mit Psychopathen. Verdammt. Ich sage, mit wem du arbeitest. Das ist Scheiße. Das ist es nicht wert. Hey, ich weiß, wie reich du sein wirst und ich sag dir, das ist es wert. Ach, leck mich. Als wärst du ein Heiliger. Halt die Klappe. Hier kommen wir nur mit dem Panzer raus. Los in die Gefängnistransporter. Los in die Gefängnistransporter. Los in die Gefängnistransporter. Los in die Gefängnistransporter. Okay. Los, Reilung! Scheiße, das war knapp. Ich kann's kaum erwarten, The Seven zu erledigen. Erst kümmern wir uns um Retomoto. Wie bitte? Nach der Sache mit Yoko wird er alles tun, um Jenny zu finden. Wie oft willst du mir das denn noch vorhalten? Es war nicht nur mein Fehler! Vergiss es einfach, Lynch. Außerdem will ich meinen Koffer wieder. Wir gehen also tatsächlich zurück, das gibt's doch nicht! Leg den Gang zu. Wir werden gleich oben sein. Scheißklamotten! Mann, ich komm gerade aus dem Knast! Immerhin haben sie dich hierher gebracht, oder? Und jetzt halt deine Klappe! Wir müssen immer noch über das verdammte Dach!